Ich freue mich mal wieder bei euch zu sein. Schon das 3. Mal in diesem Jahr. Schaut. Ja? Jahrelang nie hier gewesen, jetzt schon das 3. Mal in diesem Jahr bei euch. Zumindest das 2. Mal bei euch, aber das 3. Mal in Berlin dieses Jahr. Ne? Ich freue mich, dass wir dieses Wochenende gemeinsam Gottes Wort studieren können. Es wird ein intensives Bibelstudium, was wir haben werden. Und wie der Hermann auch eben schon gesagt hat, es lohnt sich wirklich bei jedem Thema dabei zu sein und sich Notizen zu machen und mitzuschreiben und dass wir daraus gewinnbringend etwas für uns mitnehmen können. Wisst ihr, als ich gestern hier angekommen bin in Berlin und wir sind vom Flughafen ins Haus gefahren, da ist mir eine Sache ganz besonders aufgefallen. Ihr wisst ja, im Moment überall finden wir die Wahlplakate, ja? Und wir sehen einmal wieder, wie Menschen uns versuchen, etwas zu versprechen. Und es ist ganz besonders interessant, dass da mit einem Wort besonders beworben wird in diesem Jahr. Ich weiß nicht, ob euch das aufgefallen ist. Richtig, gut aufgepasst. Ja, wir finden überall auf den Plakaten fast das Wort Gerechtigkeit. Dort heißt es zum Beispiel Gerechtigkeit jetzt. Oder es heißt dort, Gerechtigkeit ist das Ziel. Ja, oder ein anderer wirbt damit, indem er sagt, glaubwürdig für Gerechtigkeit. Nun, jeder möchte uns Gerechtigkeit schenken und wir verlangen nach Gerechtigkeit. Aber ich glaube, dass da nur einer ist, der uns das wahrhaftig versprechen kann und uns eine Gerechtigkeit schenken kann, die wir wirklich in dieser Zeit brauchen. Nun, wir möchten dieses Wochenende das Evangelium besprechen. Wir möchten über die Gerechtigkeit Christi reden an diesem Wochenende und wofür das Evangelium wirklich steht. Warum ist das Ganze so wichtig? Ist es nicht so, dass wir eigentlich alle an das Evangelium glauben, dass wir alle an Gerechtigkeit aus Glauben glauben? Nun, bevor wir heute Abend ein Bibelstudium haben werden über Christus und seine Gerechtigkeit, dass Christus unsere Gerechtigkeit ist, möchte ich euch ein bisschen Hintergrund geben zu der Botschaft Gerechtigkeit aus Glauben in unserer Gemeinschaft. Bevor wir das tun, möchte ich euch aber trotzdem noch einmal einladen. Mir ist es wichtig, dass ich mich auch hier vorne noch einmal zum Gebet niederknie. Ich möchte euch dazu einladen, dass wir das gemeinsam tun. Ich möchte euch sagen aus folgendem Grund, weil ich glaube, dass gerade dieses Thema, was wir dieses Wochenende besprechen werden, ein Thema ist, wo Gott versprochen hat, dass er den Heiligen Geist ausgießen möchte in einem großen Maße. Und ich glaube, dass wir in einer sehr, sehr ernsthaften Zeit leben. Und dass Jesus Christus sehr bald kommen wird. Und da brauchen wir die Gerechtigkeit, die wirklich er uns nur schenken kann und nicht das, was Menschen uns gerne, selbst wenn es die besten Absichten sind, uns versprechen. Also darf ich euch einladen, dass wir uns noch einmal gemeinsam zum Gebet niederknien. Unser Vater im Himmel, wir möchten mit dankbarem Herzen an diesem Abend zu dir kommen. In dem Bewusstsein, Herr, dass wir von dir Segen empfangen dürfen. Herr, danke, dass es in deiner Absicht ist, in deiner Liebe zu uns, dass du uns führen möchtest, dass du deinen Geist, Herr, in besonderem Maße über uns ausgießen möchtest. Herr, ich möchte dich bitten, dass jeder von uns gesegnet wird an diesem Wochenende. Dass wenn wir am Sonntag mit den Themen fertig sind, dass wir sagen können, ja, Herr Jesus, du hast durch deinen Heiligen Geist in uns das bewirkt, was wir nicht tun können. Herr, wir möchten dich einladen, in besonderem Maße uns zu führen und uns zu segnen. Und wir danken dir, Herr, für die Verheißung, die du uns schenkst, bei uns zu sein und uns in alle Wahrheit zu leiten. So danken wir dir, Herr, und loben und preisen dich in Jesu Namen. Amen. Amen. Nun, ich möchte heute Abend mit einer Frage beginnen. Die Frage ist, wir alle warten doch auf den Spätregen, oder?
der versprochene Spätregen, den wir brauchen in dieser Zeit? Ist der versprochene Spätregen das, was unsere evangelikalen Freunde glauben, das sogenannte geschlagen werden im Geist? Oder ist der Spätregen eine kraftvolle Verkündigung, eine kraftvolle Botschaft und Offenbarung von Christi Gerechtigkeit? Die Bibel sagt uns im 5. Buch Mose, Kapitel 32, meine Lehre triefe wie der Regen, meine Rede fließe wie der Tau, wie die Regenschauer auf das Gras und wie die Tropfen auf das Grün, denn ich will den Namen des Herrn verkünden. Gibt unserem Gott die Ehre. Ich glaube, meine Lieben, dass dieses Seminar uns vorbereitet auf den Spätregen. Und es ist mein Wunsch und Gebet, dass wir an diesem Wochenende genau das erfahren, was Jesaja Kapitel 32 uns sagt. Und das Werk der Gerechtigkeit wird Friede sein und der Ertrag der Gerechtigkeit Ruhe und Sicherheit auf ewig. Das heißt, die Bibel verspricht uns, dass die Gerechtigkeit, die Gott uns geben möchte, dass der Effekt, das Werk Ruhe und Frieden in Gott ist. Und das ist auch mein Wunsch und mein Gebet für dieses Wochenende. Nun, ich möchte euch, bevor wir in das Bibelstudium heute Abend einsteigen, möchte ich euch ein bisschen Hintergrund geben zu der Botschaft Gerechtigkeit aus Glauben in unserer Gemeinschaft. Weil ich glaube, dass es die Botschaft ist, die uns nach Hause bringen wird. Nun, wir als Siebenten-Tags-Adventisten, nachdem wir aus der großen Enttäuschung 1844 heraus entstanden sind, haben wir erlebt, dass Gott uns sehr viel Licht gegeben hat, ja, über Lehrpunkte wie zum Beispiel den Zustand der Toten, die Heiligtumslehre, über Gerechtigkeit aus Glauben und verschiedene Themen. Wir haben sehr viel gelernt über das Gesetz. Wir haben der Sabbat wurde wieder entdeckt. Und all diese Dinge, die lange verschüttet waren, wurden auf einmal emporgehoben und der Menschheit präsentiert. Und die Gemeinde kam aber an einen Punkt, wo sie das Gesetz und das Gesetz und das Gesetz verkündigt haben. Und das Ganze geschah aber, weil natürlich vieles neu entdeckt war und die Wichtigkeit gesehen wurde der neu entdeckten Schätze, dass man es hochhalten wollte, aber zugleich eigentlich vermisst wurde oder nicht wirklich gepredigt wurde, wie denn diesen Standard, den Gott hat, wie man den denn gleichzeitig halten kann. Der Glaube Jesu wurde nicht wirklich emporgehoben und so war es mehr eigentlich eine Verkündigung von Gerechtigkeit aus Werken wie aus Gerechtigkeit aus Glauben. Das ging dann so lange bis an einen Punkt, bis Ellen White sagte, dass unsere Verkündigung so trocken geworden ist wie die Ebenen auf Gilboa. Nun, es war, und viele Menschen haben schon einmal davon, oder ihr habt sicherlich auch davon schon einmal gehört, es war während dieser berühmten Generalkonferenz 1888 in Minneapolis, wo Ellen White dort saß und sie einem jungen Mann mit Namen E.J. Waggoner zuhörte, wie er dort predigte über Jesus Christus und wie er über das Evangelium predigte. Als Ellen White diesen damals gerade 30 Jahre jungen Mann predigen hörte und wie der Christus erhöhte, sagte sie anschließend, dass jede Phase ihres Körpers einfach nur Amen geschrien hat. Sie sagte, dass es das erste Mal war, in 45 Jahren, in dem sie nun als Prophetin war, dass sie Christus auf eine Art und Weise verkündigt gesehen hat, wie sie es zuvor nur in ihren persönlichen Gesprächen mit ihrem Mann hatte und wie sie es selber in ihren Predigten und ihren Schriften verkündigt hat. Nun, in einem ganz bekannten Zitat aus dem Buch Testimonies to Ministers, auf Seite 91 im Englischen, dort schreibt Ellen White bezüglich der Botschaft und der Botschafter: Der Herr hat aus seiner herrlichen Gnade durch Waggoner und Jones, A.T. Jones war der Zeitkumpane von E.J. Waggoner, seinem Volk eine enorm wertvolle Botschaft gegeben. Diese Botschaft war dazu gedacht, den Erlöser, das Opferlamm für die Sünden der ganzen Welt, vor den Augen aller noch mehr hervorzuheben.
Sie stellt die Rechtfertigung durch Glauben als eine Gewissheit dar. Sie lädt die Menschen ein, die Gerechtigkeit Christi zu empfangen, welche sich in Gehorsam zu allen Geboten Gottes ausdrückt. Sie sagt, obwohl das Gesetz ja gepredigt wurde und all die richtigen Dinge, die dort entdeckt waren, was Gott offenbart hat, hatten viele trotzdem die Sichtweise auf Christus verloren. Ja, wie das Gesetz diesen Standard, den Gott hat, wie der eigentlich gehalten werden kann. Nun, als E.J. Waggoner und A.T. Jones auftraten und sie begannen, das Evangelium zu verkündigen, war es letztendlich die gleiche Botschaft, die Ellen White schon 45 Jahre lang vorher gepredigt hatte. Es war in dem Sinne eigentlich nichts Neues gewesen. Und wir wissen auch, dass sie beide, die jungen Männer, keine Propheten waren, aber sicherlich waren sie, so wie Ellen White es oft sagt in ihren Schriften und ihren Aussagen, dass sie Botschafter waren, die von Gott gesandt waren. E.J. Waggoner selber bekehrte sich einige Jahre vorher, als er Ellen White auf einem Camp-Meeting dort zuhörte. Und Ellen White, sie ging sogar so weit, dass sie in einem Zeugnis sagte, dass E.J. Waggoner die Gerechtigkeit aus Glauben besser präsentieren, sogar besser lehren konnte als sie selbst. Und das ist schon erstaunlich, ja? Wenn der Botschafter Gottes, die Prophetin Gottes sagt, dass E.J. Waggoner es besser lehren konnte, besser präsentieren konnte als sie selbst. Nun, sie hatte dieses Wissen durch Visionen bekommen. E.J. Waggoner, A.T. Jones haben es durch ihr tiefes Bibelstudium erlangt und verstanden und erfahren. Und Ellen White sagte, wisst ihr, ich habe euch 45 Jahre lang versucht, diesen Charme Christi näher zu bringen, die Liebe Gottes zu präsentieren. Aber Gott hatte ein Ziel gehabt, mit den beiden sie zu schicken. Es ist interessant, wenn wir ein bisschen weiter noch zurück in die Geschichte schauen, wissen wir, dass es Martin Luther war, einer der Reformatoren, der wirklich verstanden hatte, dass die Gerechtigkeit, die der Mensch braucht, um erlöst zu werden, dass sie nicht von uns selber kommen kann. Er hatte verstanden, dass diese Gerechtigkeit von außen kommen muss, von jemand anderem. Als E.J. Waggoner und A.T. Jones nun auftraten, und natürlich auch in der Verkündigung von Ellen White, haben sie sozusagen gezeigt, und das war der Schritt sozusagen vorwärts von Luther an, dass sie gezeigt haben, es ist nicht nur die Gerechtigkeit natürlich, die von außen kommen muss, dass ich nichts habe, was ich vor Gott bringen kann, sondern sie haben auch gezeigt, wie Christus im Menschen diese Gerechtigkeit aufrechterhält, wie er diese Gerechtigkeit produziert. Und das war das Besondere in der Verkündigung von Jones und Waggoner, dass sie gezeigt haben, wie Christus im Menschen dies tut. Der Schlüssel eigentlich, was wir in Kolosser Kapitel 1, Vers 27 lesen, wo es dort heißt, dass Christus, ja, die Hoffnung der Herrlichkeit, Christus in uns, Gestalt annehmend, das zeigten sie. Ausgehend davon, wie Christus Gott ist und wie er sich entleerte, hier auf die Erde kam, Mensch wurde und wie er in seinem Zustand hier auf Erden Sieg über Sünde erhalten hat und gezeigt, was dementsprechend für uns als Gläubige möglich ist. Nun, Gott hatte ein Ziel mit der Verkündigung von Jones und Waggoner, nämlich die Gemeinde zu einer Erfahrung zu führen, die zum Spätregen führen sollte. Genau das, was wir brauchen vor der Wiederkunft Christi. Ich möchte euch sagen, meine persönliche Erfahrung war, als ich vor einigen Jahren angefangen habe, die Schriften von Jones und Waggoner zu lesen, da war es für mich wirklich so, dass ich das erste Mal, als ich ihre Bücher in die Hand genommen habe, gedacht hatte, das ist mir alles zu einfach, was die schreiben. Ja, es ist ja logisch. Ich weiß nicht, ob es einem von euch schon mal so ging. Jahre später hatte es mich dann noch einmal getroffen, dass Gott mich wieder zurückgeführt hat an ihre Schriften heran. Und diesmal hat es bei mir aber Klick gemacht. Und ich erlebt habe, wie ich durch ihr Verständnis, wie sie das Evangelium betrachtet haben, wie sie Christus erhöht haben, gesehen habe wirklich auf einmal Dinge in der Bibel und in den Zeugnissen, in den Schriften von Ellen White, die mir vorher so nicht aufgefallen sind. Ja? Wo ich auf einmal überall nur noch die Gerechtigkeit Christi gesehen habe. Und der andere Effekt, der bei mir eingetreten ist, persönlich war, dass mein Glaube auf einmal in die Verheißungen Gottes enorm gestiegen ist. Ja? Wir lesen manchmal die Verheißungen in der Bibel und wissen das auch und können es vielleicht auch zitieren,
Aber das Entscheidende ist ja wirklich, wo unser Glaube in dem Ganzen ist. Ja? Ob ich wirklich die Verheißungen Gottes in dem Sinne wirklich in Anspruch nehme. Und das war für mich die persönliche Erfahrung gewesen, genau das, was Gott eigentlich beabsichtigt hatte, als er, nachdem Ellen White schon 45 Jahre lang das Evangelium und den Charme Christi gepredigt hat, die Gerechtigkeit aus Glauben, dass Johnson und Waggoner kamen und dass sie Christus auf eine Art und Weise präsentiert haben, quasi sozusagen, wie Ellen White sagte, dass sie es noch einfacher gebracht haben. Dass Gott beabsichtigt hatte, dass unser Glaube, wenn ich es mal so sagen soll oder darf, dass der gepusht werden sollte. Ja? Gott beabsichtigte letztendlich, dass sein Geist ausgegossen werden sollte auf sein Volk. Der Spätregen sollte kommen, der Glaube aufgebaut, so dass Jesus Christus den großen Kampf hätte beenden können. Und wir wissen, dass es zu einem kleinen Teil sozusagen der Geist auch ausgegossen wurde. Aber es war letztendlich doch so, dass das große Licht, was Gott gegeben hatte, abgelehnt wurde. Sünde wurde immer noch mehr geliebt und das verhinderte letztendlich das abschließende Versiegelungswerk Gottes und dass der Heilige Geist nicht in dem Maße ausgegossen werden konnte, wie Gott es beabsichtigt hatte. Nun, diese Ablehnung dieses großen Lichtes, was Gott geschickt hat durch diese beiden Botschafter, ging sogar so weit, dass Ellen White schrieb, dass manche der leitenden Brüder damals sogar die Sünde gegen den Heiligen Geist getan hatten. Und wir wissen, was das bedeutet, ja, dass sie nicht mehr letztendlich zu retten waren. Und das ist schon, zeigt mir persönlich, wie drastisch das eigentlich war, wie Gott wirklich beabsichtigte, den großen Kampf zu beenden, ein Licht brachte, was den Glauben der Gemeinde so pushen sollte, dass Christus endlich Gestalt in der Gemeinde annehmen konnte, um das Werk zu beenden. Und Ellen White, sie schreibt hier, wir müssen bezüglich des Plans der Erlösung erleuchtet werden. Bevor ihr weiterlest, darf ich euch mal fragen, wenn ihr jetzt hier heute sitzt oder ihr mir zuschaut, habt ihr nicht den Eindruck, dass ihr das Evangelium versteht? Ich glaube, wenn ich jetzt hier sitzen würde, wir sind heute Abend, ja, keine 100 Leute, aber ich würde mich wahrscheinlich auch melden und würde sagen, ja, ich verstehe das Evangelium. Aber Ellen White sagt, wir müssen bezüglich des Plans der Erlösung erleuchtet werden. Da gibt es nicht einen in 100 in ihrer Zeit, schrieb sie, da gibt es nicht einen in 100, der für sich selbst diese biblische Wahrheit bezüglich dieses Themas für sich selbst versteht, welches aber so notwendig ist für unser gegenwärtiges und ewiges Wohl. Das muss man sich mal vorstellen, ja? Die Geschwister haben alle damals gesagt, dass sie an Gerechtigkeit aus Glauben glauben, ja? Dass das die Grundlage ist ihrer Erlösung. Aber sie sagte, da war nur einer von 100, der das wirklich so verstanden hat, dass der Effekt eintreten sollte, den Gott beabsichtigt hat. Und sie sagt, wir müssen erleuchtet werden. Entschuldigung, nicht einer in 100 war dort, ja, sagte sie. Jesus beabsichtigte, zurückzukommen. Es sollte eine schnelle Botschaft sein, die um sich rumgreifen sollte in der Gemeinde. Und Ellen White sagt auch, dass diese Botschaft eine schnelle Botschaft ist, denn wir wissen, dass Gott von ihren Schriften her es eigentlich beabsichtigte, sogar nach den Jahren 1844 bereits wiederzukommen. Nun, Ellen White, sie hat sehr, sehr viel zu sagen über diese Botschaft und auch über die Botschafter. Ich möchte aber nur ein paar Zitate mit euch mal jetzt lesen, die sehr interessant sind, finde ich, und sehr viel Gewicht haben. Sie sagte selber, dass die Botschaft Gerechtigkeit aus Glauben die Botschaft von Christi Gerechtigkeit ist. Sie sagte, es ist unsere einzige Hoffnung, die wir haben. Diese Botschaft, es ist das ewige Evangelium, es ist der ewige Bund. Sie sagt auch in ihren Schriften, dass diese Botschaft dafür sorgen wird, dass der Spätregen ausgegossen wird. Also es ist, ich betone das schon mal, es ist diese Botschaft. Es ist keine andere Botschaft, ich komme da gleich nochmal zu, sondern sie sagt, es ist diese Botschaft, die den Spätregen ausgießen wird. Hier sagt sie, warum begann der laute Ruf, also sie nennt diese Botschaft auch den lauten Ruf, warum begann der laute Ruf mit einem Werk für uns statt mit einem Werk von uns?
Warum begann es mit einer Offenbarung der Gerechtigkeit Christi, also der laute Ruf ist die Gerechtigkeit Christi, dem sündenvergebenden Erlöser unter uns, anstatt mit unserem Ruf an die Welt, dass Babylon gefallen ist? Und jetzt sagt sie, der Herr sah, dass wir selbst eine Anpassung benötigten, bevor wir das Werk ausrichten konnten, welches er für uns vorgesehen hat. Er sah, dass wir es nötig hatten zu verstehen, was das Evangelium, die Kraft Gottes zur Erlösung wirklich ist, bevor wir das ewige Evangelium in Kraft und Demonstration des Geistes anderen predigen können. Sie sagt also, das war die Botschaft, Gerechtigkeit aus Christi ist der laute Ruf. Und dass wir es selber nötig haben, diese Botschaft für uns erstmal zu verstehen und zu erfahren, ist ja auch ganz logisch, ja, bevor ich anderen Menschen demonstrieren kann, wozu das Evangelium eigentlich in der Lage ist. Nun, hier schreibt sie, ich fragte nach der Bedeutung der Sichtung, die ich sah. Mir wurde gezeigt, dass es durch das geradlinige Zeugnis, im Englischen sagt sie the straight testimony, dass es durch das geradlinige Zeugnis verursacht wird, hervorgerufen durch die Ratschläge des wahren Zeugen an die Laodicea. Sie sagt also, dass die Sichtung, die in der Gemeinde kommen wird, dass sie mit dem straight testimony, mit dem geradlinigen Zeugnis zu tun hat, die Botschaft, die Ratschläge an die Gemeinschaft, an die Gemeinde der Laodicea. Und uns möchten wir ein bisschen besser verstehen. Es ist interessant, dass sie in dieser Aussage hier in Testimonies for the Church sagt sie, die Botschaft, und sie spricht hier von Jones und Waggoner, die Botschaft, die die Botschafter verkündigt haben, ist die Botschaft an die laodicäische Gemeinde. Also sie sagt, wenn wir es jetzt zusammenführen, sagt sie, die Botschaft Gerechtigkeit aus Glauben, ja, Christus, unsere Gerechtigkeit, ist die Botschaft, die auch die Sichtung in der Gemeinde bringt. Es wird seinen Effekt auf das Herz des Empfängers des Zeugnisses haben. Und es wird ihn dahin führen, den Standard zu erhöhen. Darf ich euch mal fragen, was sehen wir heute in unseren Gemeinden? Sehen wir, dass der Standard in unseren Gemeinden heute erhöht wird? Oder sehen wir eher, dass gesagt wird, runter, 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 auf die Ebene zu kommen, wo wir möglichst jeden mit erreichen können? Ja? Aber sie sagt, der Standard wurde erhöht durch diese Botschaft. Ist interessant, ja, dass man auf einmal, wir gehen ja gleich noch in das Bibelstudium rein, wo wir wirklich erkennen, wo wir stehen und wo Gott ist, ja. Und Ellen White, sie schreibt in das Buch Das Wirken der Apostel, sagt sie, die erste Gemeinde, die war so erfolgreich, weil sie den Standard erhöht haben, ja. Sind nicht hingegangen und haben das Schlagzeug in die Gemeinde gebracht oder haben alle Dinge, keine Ahnung, so weltlich gemacht, nur damit man die Leute sozusagen cashen kann. Sie sagt, der Standard, wenn diese Botschaft empfangen wird und seine Auswirkung hat, erhöhst du den Standard Gottes. Oder den Standard, den Gott hat. Dann sagt sie, dieses geradlinige Zeugnis werden manche nicht tragen. Sie werden sich gegen das Zeugnis stellen und dies wird zu einer Sichtung im Volke Gottes führen. Also sind nicht die Menschen quasi, die diese Botschaft verstehen und für sich annehmen und verkündigen, sondern sie sagt, es sind die in der Gemeinde, die gegen diese Botschaft gehen und sie ablehnen. Das ist auch das, was wir zum großen Teil in 1888 gesehen haben. Nun, sie drückte es auch aus, sie sagt, die Botschaft Gerechtigkeit aus Glauben, so wie Jones und Waggoner sie gebracht haben, ist die Elia-Botschaft. Sie sagt, es ist die dreifache Engelsbotschaft in Wahrheit. Nee, das habe ich jetzt nicht dort auf der Folie. Aber wenn ihr die Zitate dazu wollt, kann ich es euch noch geben, wo es nachher steht. Sie sagt auch, dass diese Botschaft ist die Botschaft, die der, wie sagt man im Deutschen, the trumpet, der Trompete vielleicht, ja, der Posaune, Dankeschön, der Posaune den richtigen Klang gibt. Ja. Nun, hier schreibt sie, die Botschaft, die durch A.T. Jones und E.J. Waggoner gegeben wurde, ist die Botschaft Gottes an die Gemeinde Laodicea. Und wehe dem, der bekennt, die Wahrheit zu glauben und dennoch anderen nicht die gottgegebenen Strahlen widerspiegelt. Sie sagt, die Botschaft von Christi Gerechtigkeit
soll von einem Ende der Welt bis zum anderen Ende gehört werden. Ja, das kennen wir aus Offenbarung 14, das ewige Evangelium. Dies ist die Herrlichkeit Gottes, welches das Werk des dritten Engels abschließt. In euren Worten, welche Botschaft wird die dreifache Engelsbotschaft den dritten Engel abschließen? Christi Gerechtigkeit, ja? Die Botschaft, dass Christus unsere Gerechtigkeit ist. Die Botschaft, die Jones und Wagner damals gebracht haben. Nun, das finde ich interessant. Wir sehen heute in unserer Gemeinde sehr, sehr viele verschiedene Bewegungen, ja? Wo Leute meinen, dass sie neues Licht bekommen haben. Nicht, dass Gott uns nicht neues Licht geben kann, aber wo ich merke, dass auf einmal eine Betonung auf Botschaften gelegt wird, wo versucht wird, den anderen so sehr davon zu überzeugen, dass gesagt wird, wenn du das jetzt nicht so glaubst, kannst du nicht gerettet werden. Und da gibt es einige Bewegungen mittlerweile, wie zum Beispiel die Pippinger-Bewegung, Menschen, die glauben, Adventisten, die glauben, dass sie den Sabbat jetzt nach dem Mond halten müssen, oder die auf einmal anfangen, den Heiligen Geist als dritte Person der Gottheit abzulehnen. Meine Lieben, es geht jetzt an meine Geschwister speziell, aber ich glaube, dass der Satan uns wirklich versucht, abzuwenden von dem, worum es wirklich geht. Ja? Er sagt, Christus, unsere Gerechtigkeit, das ist die Botschaft, der Kern der dreifachen Engelsbotschaft, was Gott uns gegeben hat, was wir wirklich brauchen und verkündigen sollen. Und deshalb sagt sie auch in einem anderen Zitat, dass diese Botschaft kontinuierliche Wichtigkeit hat und dass sie bis in alle Ewigkeit reichen wird. Und ich sagte euch bereits, dass es eigentlich nichts Neues war, was die beiden gebracht haben. Und es war auch natürlich das ewige Evangelium, der ewige Bund, die gleiche Botschaft, die Gott von Anfang an gebracht hat, um die Welt zu erleuchten. Sei es von Adam an, über Abraham zu Israel und bis ins Gottesvolk heute. Manche glauben und sagen und argumentieren dann, ja gut, aber sind Jones und Wagner nicht abgefallen? Nun, letztendlich müssen wir das Gott überlassen, ja, wie letztendlich was mit den zwei passiert ist. Aber Ellen White, sie brachte es auch zum Ausdruck, indem sie sagte, bevor die zwei gefallen sind, ist die Botschaft bleibt die Botschaft. Ja? Die Wahrheit bleibt die Wahrheit. Und deshalb glaube ich auch, meine Lieben, dass der Feind des Menschen und Gottes, dass er es ist, der uns wirklich davon abhalten will, die Wahrheit über diese Botschaft, dass sie klar gepredigt wird und klar empfangen wird, dass er versucht, uns davon abzuhalten. Weil ich glaube, Satan weiß, dass wenn Gottes Volk, wenn diese Botschaft einmal greift, wirklich im Gottesvolk, und verstanden wird, und dass da mehr sind wie nicht nur einer in 100, dass Satan weiß, dass seine Kraft gebrochen ist. Aber solange Satan Zweifel und Unglaube streuen kann und uns in Dunkelheit halten, wird er uns auch weiterhin überwinden können. Und diese Identitätskrisen haben wir immer wieder gesehen im Volke Gottes. Wir wissen es natürlich mit Israel, die nicht nach Kanaan einziehen konnten, wegen ihres Unglaubens. Und deshalb ist der Glaube, wie Ellen White es auch hier ausdrückt, eine ganz wichtige Sache. Sie sagt hier, die Erkenntnis, die uns die Schrift geben möchte, wenn sie uns die Notwendigkeit klar machen möchte, Glauben zu kultivieren, ich sagte euch eben, Gott wollte den Glauben pushen, ja, ist wichtiger als jede andere Erkenntnis, die erlangt werden kann. Schaut mal, was sie sagt. Wir erleben viel Leid und Kummer wegen unseres Unglaubens und unsere Unwissenheit, Glauben auszuüben. Wir müssen durch die Wolken des Unglaubens durchbrechen. Wir können keine gesunde christliche Erfahrung haben. Wir können dem Evangelium zur Erlösung nicht gehorsam sein, bis die Wissenschaft des Glaubens nicht besser verstanden wird und bis mehr Glauben ausgeübt wird. Es kann keine Vollkommenheit des christlichen Charakters geben, ohne den Glauben, der durch die Liebe wirksam ist und die Seele reinigt. Der Paulus sagt in Römer 1, Vers 16, ich schäme mich des Evangeliums nicht, weil es eine Kraft Gottes ist, ja, zur Erlösung. Wir haben eben gelesen, das Zitat von Ellen White, wo sie sagt, dass das Werk mit uns begonnen hat, anstatt mit einem Werk von uns nach draußen. Dass wir erst erleuchtet werden müssen, dass wir erst erfahren müssen, wie wir wirklich Sieg über Sünde haben können. Ja?
Wie wir merken, wie Gott es ist, der unseren Charakter verwandelt, dass die Menschen wirklich draußen sagen können, ja, diese Menschen tragen wirklich Gottes Liebe, wirklich Gottes Charakter in sich. Und dass sie sehen können an uns, dass Gott uns vorschieben kann und zeigen kann, schau mal, das Evangelium hat Kraft, wie der Paulus gesagt hat. Es ist nicht einfach nur eine leere Theorie, ja. Es ist eine Kraft, die uns verändert. Und da wir nach dem Prinzip leben, dass wir durch Anschauen verändert werden, stelle ich mir die Frage, könnte es sein, dass wir vielleicht ein falsches oder nicht völliges Verständnis vom Evangelium haben, dass wir manchmal zwar die Worte benutzen, dass wir vom ewigen Evangelium sprechen, ohne sie vielleicht wirklich vollkommen zu verstehen. Und das Ganze würde das ja natürlich auch schwierig machen zu überwinden, ja? Wenn ich ein falsches Verständnis und Konzept letztendlich vom Evangelium habe. Weil Ellen White, sie drückt es hier aus, indem sie sagt, es ist ein sich in die Wahrheit niederlassen, intellektuell wie geistig, sodass sie standhaft bleiben. Und ich glaube, wir brauchen nichts Geringeres als das jetzt gerade heute in der Zeit, in der wir leben. Und wir werden sehen, diese Welt wird nicht besser, ja? Wir werden immer mehr herausgefordert werden, auch wegen unseres Glaubens. Und Gott sagt, es ist notwendig für uns, dass wir intellektuell wie geistig fest, wirklich in der Wahrheit sozusagen wie sagt es hier, niedergelassen sind. Nun, wir sprechen über Gerechtigkeit aus Glauben. Und ich möchte euch sagen, ich glaube, dass es alleine, absolut, immer wieder um den Glauben geht. Schaut mal, was sie hier sagt. Die Erkenntnis oder die Wahrheit ist die einzige Sicherheit gegen Versuchung. Und dies allein kann jemanden Gott im Charakter gleich machen. Keine gute Gabe ist dem vorenthalten, der ernsthaft beabsichtigt, die Gerechtigkeit Gottes zu erhalten. Kaum kann der menschliche Verstand die Breite und Tiefe und Höhe der geistigen Errungenschaften für diejenigen nachvollziehen, der diese Erkenntnis erlangt. Und deshalb glaube ich auch, dass wir in unserer Gemeinschaft, wir werden morgen früh da noch ein bisschen deutlicher darüber sprechen, nicht wirklich die ganze Wahrheit des Evangeliums predigen, auf die Art und Weise, wie es wirklich praktisch ist, wo es wirklich hilfreich ist und wo es wirklich uns zu der Erfahrung führt, dass Gott den Spätregen ausgießen kann. Ich denke, dass wir einige der Konzepte richtig in unserem Verstand haben, aber auch sehr, sehr viel falsch. Und deshalb, wir brauchen aber diese Erfahrung der Vorbereitung jetzt. Deshalb sagt Ellen White auch, Gerechtigkeit aus Glauben muss immer wieder erneut präsentiert werden. Es muss immer wieder wiederholt werden. Natürlich auf die richtige Art und Weise. Und deshalb brauchen wir ein richtiges Verständnis von Gerechtigkeit aus Glauben, meine Lieben, weil ich glaube, dass jede falsche Lehre, jede falsche Botschaft eine Botschaft ist, die letztendlich nicht zum ewigen Leben führt, sondern zum Tod.